Odi, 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 hier ist Elise. Wir spielen 7 Days to Die. Die tolle, die fantastische, die liebevolle, die ganz gut aussehende, die Spielekönigin Elise. Ja, und ein Zwerg, glaube ich. Ein Zwerg ist auch da. Toll. So, dann gucken wir mal nach. Da steht mein schönes Moped. Guck mal, mein schönes Moped. So, was haben wir hier noch? 8000 Iron, 38 Brass. Klee fehlt hier. Da überhaupt noch Klee reintun soll, Zwergenschelte? Ja, das musst du doch wissen. Ja, ich weiß nicht. Ich habe mal gehört, man kriegt das Zeug da auch wieder raus. Ja, Und wie? hab ich doch keine Ahnung von. Ich setze doch nicht tausende von neuen Schmelzöfen. Moment, erstmal. Ich glaube, 2 Klee sind nicht genug, ne? Nee. So, da kann ich ja auch schon mal wieder was loswerden. Da ist auch raus. Hier, die restlichen Dinger hier raus. Aber mehr? Ja, auch hier Rocket Launcher kann raus. So, und ich glaube, so ganz so voll bewaffnet brauche ich nicht losgehen. Da habe ich halt nur noch Platz für meine Waffen. Die muss ich da auch noch raus tun. Jetzt schmelzen wir noch ein bisschen Klee ein, damit wir das Brass und alles andere noch rauskriegen, Leute. Er macht da. Was ist denn jetzt? Na, erstmal Klee einschmelzen, sonst geht ja überhaupt gar nichts. So, und dann gucke ich noch mal in meine Hütte hier. Ja, ja, sieht gut aus. Guck mal, hier haben sie welche weggewämst. Ja. Aber sonst ist alles gut, ne? Ja, wenn du das sagst. Ich habe heute keinen Bock zu reparieren, Zwergenschelte. Was wolltest du denn?
müssen wir da unten jetzt dran, Zwergenschelte? Da musst du wieder ins Haus. Nee. Doch, ja. Ja, muss ich. Komm ich so nicht rein. Mann, ey. Geh doch da jetzt runter. So. So, und hier haben wir noch, die packe ich ein. Die, das kann ich scannen, das. Ah, die blauen auch dann von mir aus. Oh, ich glaube, der Rest ist Abfall. Ja, das passt. Gehen hier noch. Okay. Können wir hier wieder runtergehen? So gehst du nicht Leiter. Aber ich schieß ab, dass ich daneben springe. Halt. Ach, da war das Richtige. So. Was ist jetzt mit so? So, ich sag mal, nur 42. Wir können noch ein bisschen hacken gehen. Oder soll ich jetzt Schluss machen, Zwergenschelte? Ja, ungefähr schon. Ja, mach mal Schluss. Okay, liebe Leute. Ich gehe gleich, vielleicht, wenn ich noch Zeit habe, ein bisschen unten Steine hacken. Und ich sag mal dann Tschüssi, bis bald, denn wir sehen uns. Ciao, ciao.